Joana da, Anna! Man sieht ja nichts. Da ist das Fenster unten. Ja. Ja, aber nur ganz schwach, ne? Ich komme mal zu dir. Sonst sehe ich dich gar nicht. Verscheiße, Daniel, ich geh weg. Durch den Reifen. Das war der kleine Spiel. Hey, hi! Hey, hi, du hier! Schön, hier zu sein. Ah, schön. Schön ist das. Bisschen enger als hinten, aber... Ah, viel Platz, viel mehr als hinten. Einmal, ne? Aber Peugeot fahren ist schon eh... Vielleicht von jedem... Wir fahren seit 11 Uhr rum, aber wir haben bestimmt schon 200 Kilometer hier im Kreis verfahren. Ich wär nicht müde. Scheiße. Ja, eben hatte ich so ne Zwischenphase und dann waren wir auch so... Also wir waren bei Daniel und dann... Jo, fahren wir ja auch, alles klar. Und er war auch am Weg zu mir. Und so kurz vor meinem Haus. Räufst du eigentlich schon ins Bett? Ich sag, nö, aber ich denk, lass den mal fahren. Ja, dann lass mal weiterfahren. Ja, außerhin schon bei uns auch, aber... Ja, da werd ich bestimmt nicht müde. Na, Chris? Ne, ich hab die... Ich hab die schon alle auf, also... Ja. Wieso Chris wären gut? Welche sind das? Die muss ich mir auch mal holen. Ja, bei alten. Ja, danke. Wohin? Was? Wie? Hier. Oh, sorry. Das waren die Harten. Warte. Ja, noch ein Stück. Nee, Alter. Echt, stopp. Hier. Yeah. Warum gibst du dem das Essen? Ich bin doch nur deswegen hier. Ach so, du Penner. Hier hast du noch einen Traubenzücker. Oh, danke. Oh, oh, danke. Wo ist das? Ah, jetzt haut der ab. Ich hab da, was er wollte. Ja, die Arte. Ja, die Arte. Okay. Penner. Haha, ich weiß nicht mehr. Hahaha. Ist doch nicht dein Sprit. Fahr noch ein bisschen hin und her. Was? Was? Was denn? Sie lief gerade Agathe Bauer. Agathe Bauer lief. Wer? Agathe Bauer. Ich kenn's die nicht. Agathe Bauer. Agathe Bauer. Alter. Agathe Bauer. Alter. Agathe Bauer. Agathe Bauer. Agathe Bauer. Agathe Bauer. Agathe Bauer. Agathe Bauer. Das für nur Agathe Bauer. Junge. Oh, ja. Ditchkin. Kann ja gar nicht lesen. Ja, egal. Hören kann man. Ach so. Nein, das war gut. Man hört ja die Signale löschen. Ich hör mich gar nicht mehr. Das ist Remi Demi. Okay, das ist kacke. Das ist Luftbahnfahren. Mhm. Hör auf zu tisten. Eben als ich neben dir saß. Da wolltest du nicht laut machen. Was? Ich? Wie viel hast du denn mit? I-Pod? B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B. Ja. Spannend. Das ist immer aber definitiv, ne? Oh, noch ein paar. Toll. Hier, naja. Hört ihr die Signale? Die runtergefallen? Die liegen bei dir irgendwo. Hör. Nee, klopp. Steinharte Idee. Stimmt. Gut, dass die an meiner Seite waren. Die Saufsignale. Weißer wird kalt. Klingen so weit weg? Der hört sich nicht schwer an. Die Internationale. Oh mein Gott. Das sch bendност hat so weit weg ist. Das weiß ich nicht… Das allein ist entgegennend. Das ist ein schönes Harley M cole. Der dritte. Boah, von der Hölle! Volle Botte wanken, alle müssen tanken Denn kein Mensch ist illegal schon gar nicht, wenn er breit ist Volle Botte wanken, alle müssen tanken Keine Keine, ich bin der Inka schon gar nicht, wenn er freit ist Er hat ne Ecke raus Stein oder war Kritz hat er gefallen Ah, die schmecken wie Steine Die schmecken wie Steine und fliegen wie Steine Ah, schon vorbei Hört, liebige Gnade Hört, liebige Gnade Die Bullen verfolgen uns wahrscheinlich Die kreisen uns gerade ein Die kommen gleich aus allen Ecken Hubschrauber aus dem Boden, aus dem Wald Mit dem Kinderständer im Arm Die Taucher kommen aus dem See raus Kampftaucher, kommen gleich Habt ihr den Müllchen geschmissen? Nein, der lag schon Das war schon so Die alten Rockfleider sind nicht aus meinem Auto Nein, ich find das ja auch eigentlich immer scheiße Das ist gar nicht mein Auto Das ist nicht mein Auto Holt der sich da einen? Holst der einen runter? Wie sieht das aus? Eigentlich schlimm noch Ich bin schon dicker Ich steh auf roter Auto Ja, rotes Auto Rotes Auto Ja, rotes Auto Ja, rotes Auto